Tja moin, Nuke aka, das Wies ist mal wieder back in business und das soll hier kleines Informationsvideo sein. Ich habe den Kanal gewechselt und zwar heiße ich jetzt XTheNewKiller XTM. Links unten in der Beschreibung und zwar habe ich den Kanal gewechselt, weil ich nicht mehr XPK Gaming Clan bin. Und ja, deswegen habe ich den Kanal gewechselt und ich würde mich auf jeden Fall freuen, wenn ihr alle rüberkommt. Also ich habe jetzt 250 Abonnenten, würde mich auf jeden Fall freuen, wenn ihr rüberkommt, weil ich habe mir das echt hart erarbeitet. Und ja, nochmal an den XPK Gaming Clan, besonders an dich Tom. Ich habe nicht den XPK Gaming Clan beleidigt. Steven, wenn du es hier siehst, ich habe ihn nicht beleidigt, auch nochmal an dich. Und ich komme recht gut mit ein paar aus, aber manche sind einfach nur dumm, sage ich jetzt mal. Aber das ist heute nicht das Thema. Auf jeden Fall Kanal wechselt. Link ist unten in der Videobeschreibung. Und ja, wie gewohnt, ich kann ja mal meinen Uploadplan jetzt sagen. Und zwar montags kommt Community-Montag. Dienstag kommt kein Video. Mittwoch kommt Top 5 Call of Duty Clips. Wie gewohnt weiterhin, wenn ihr mir Clips einsendet. Donnerstag kommt kein Video. Freitag kommt New Connection. Tut mir leid, dass ich letzte Woche keine Episode, die gebracht habe, aber ich hatte private Probleme und meine Gart hat gesponnen. Und am Samstag kommt kein Video und Sonntag weiß ich noch nicht, ob der Bubbles sich jetzt hier einkriegt oder nicht. Weil er hat mir gesagt, er macht die Serie mit jemand anderes. Wäre ich lieber YouTuber. Ist mir auch dann egal, dann lasse ich mir was anderes einfallen. Und ja, der Nova hört mir gerade zu auf dem Test. Finde ich ihn doch echt korrekt. Nein, Spaß. Ich sage nur noch, bewerten und kommentieren nicht vergessen. Schaut auf jeden Fall auf meinem neuen Kanal vorbei. XBK Newk bleibt auf YouTube. Ich lösche ihn nicht. Ich wechsle nur den Kanal. Also nur damit ihr Bescheid wisst. Und ja, dann sage ich nur noch, bewerten und kommentieren nicht vergessen. Ich bin raus. Habt noch einen schönen Abend. Ich bin raus. Tschö, müde und haut rein.